Sprüche. Kapitel 13. Ein weiser Sohn lässt sich vom Vater züchtigen, aber ein Spötter gehorcht der Strafe nicht. Die Frucht des Mundes genießt man, aber die Verächter denken nur zu freveln. Wer seinen Mund bewahrt, der bewahrt sein Leben, wer aber mit seinem Maul herausfährt, der kommt in Schrecken. Der Faule begehrt und kriegt's doch nicht, aber die Fleißigen kriegen genug. Der Gerechte ist der Lüge Feind, aber der Gottlose schändet und schmäht sich selbst. Die Gerechtigkeit behütet den Unschuldigen, aber das gottlose Wesen bringt zum Fall den Sünder. Mancher ist arm bei großem Gut, und mancher ist reich bei seiner Armut. Mit Reichtum kann einer sein Leben erretten, aber ein Armer hört kein Schelten. Das Licht der Gerechten brennt fröhlich, aber die Leuchte der Gottlosen wird auslöschen. Unter den Stolzen ist immer Hader, aber Weisheit ist bei denen, die sich raten lassen. Reichtum wird wenig, wo man's vergeudet, was man aber zusammenhält, das wird groß. Die Hoffnung, die sich verzieht, ängstet das Herz, wenn's aber kommt, was man begehrt, das ist wie ein Baum des Lebens. Wer das Wort verachtet, der verderbt sich selbst, wer aber das Gebot fürchtet, dem wird's vergolten. Die Lehre des Weisen ist eine Quelle des Lebens, zu meiden die Stricke des Todes. Feine Klugheit schafft Gunst. Aber der verächter Weg bringt Wehe. Ein Kluger tut alles mit Vernunft, ein Narr aber breitet Narrheit aus. Ein gottloser Bote bringt Unglück, aber ein treuer Bote ist heilsam. Wer Zucht lässt fahren, der hat Armut und Schande, wer sich gerne strafen lässt, wird zu Ehren kommen. Wenn's kommt, was man begehrt, das tut dem Herzen wohl, aber das böse Meiden ist den Toren ein Greuel. Wer mit den Weisen umgeht, der wird weise, wer aber der Narrengeselle ist, der wird Unglück haben. Unglück verfolgt die Sünder, aber den Gerechten wird Gutes vergolten. Der Gute wird vererben auf Kindeskind, aber des Sünders Gut wird für den Gerechten gespart. Es ist viel Speise in den Furchen der Armen, aber die Unrecht tun, verderben. Wer seine Rute schont, der hasst seinen Sohn, wer ihn aber lieb hat, der züchtigt ihn bald. Der Gerechte ist, dass sein Seele satt wird, der gottlosen Bauch aber hat nimmer genug.